Einer meiner Abonnenten hat sich von mir gewünscht, dass ich euch zeige, wie man ein Lagerfeuer macht. Dafür brauchen wir Streichhölzer, vielleicht auch ein Sturmfeuerzeug, 3 leere Klopapierrollen und 3 Klopapierstreifen. Zuerst legen wir die Klopapierstreifen auf. Und dann die Klopapierrollen. Und zünden alles mit den Streichhölzern an. Jetzt brauchen wir das Sturmfeuerzeug. Etwas pusten. Dann brauchen wir nochmal ein Streichholz. Vielleicht geht es hier im Stehen besser. Und wir haben anscheinend einen Kamineffekt. Ja, so brennt es viel besser, viel schneller. Jetzt müsst ihr nur etwas mehr Abstand vom Feuer halten. Ist eine große Hitze. So, und um das Feuer zu löschen, benutzen wir natürlich Wasser. Das gibt eine schöne Sauerei. Oder auch eine Schweinerei. Und das war's auch schon. Dann bis zum nächsten Mal.